Machen wir hier direkt weiter mit dem guten Lazy Luke, Alter. Wahrscheinlich einer der besten Top 3 Newcomer, die wir hier bisher hatten. Unfassbar krasser Sound. Und es ist einfach unfassbar heftig, dass der 348 Abonnenten nur auf YouTube hat. Ne? Das Problem war aber, dieser dieser eine Song, der uns hier wirklich aus den Latschen geschallert hat, wurde auf einem anderen Kanal hochgeladen. Ne? Deswegen war es ein bisschen schwierig dann, glaube ich, für den einen oder anderen da auf seinen Kanal zu finden. Lazy immer interessant auf jeden Fall. Also krasser Künstler auf jeden Fall. Sehr, sehr eigen. Und schauen wir mal. Lazy. Fanboy. New Wave, was da abgeht. Dies Nuts, danke für den T1 Sub. Gerade eine schöne Pornoseite geöffnet und alles bereitgelegt. Doch danke, sehen, dass du bist. Mache hier einfach weiter, wenn es kein Problem für dich ist. Das ist gar kein Problem, Digga. Lazy Luke, New Wave. Das ist auch vor ein paar Tagen erst released worden. Komm, Bruder, gib ihm. Ich freue mich auf euer Feedback. Da ist er! Da ist er! Der einzig wahre, oft kopierte, nie erreichte. This is how it feels on the new wave. No love on the throughway. No trust, dog vibe when I roll off in moody. No club going up on a Tuesday. Someone should amuse me. Trapped inside a movie. Yeah, I'm trapped inside a movie. Just about to lose me. Becoming way too choosy. I'm becoming way too choosy. I can see the stars and I look at me. Holy shit, Alter. Junge. Ey, ich hab dir das ja schon beim letzten Beitrag gesagt, du hast einen unfassbar internationalen Sound, Alter. Dass du natürlich auch in der Aussprache definitiv sehr versiert bist und das bei dir nicht komisch klingt. Dass deine Betonung irgendwie zu deutlich ist oder sonst was. Ja, du hast einfach einen geschmeidigen Flow, das geschmeidige Aussprache im Englischen. Das ist genau dein Metier. Aber darüber hinaus ist auch der Sound einfach unfassbar dick, Alter, ja. Also, Digga, ganz ehrlich, bei dir ist das nur noch eine Frage der Zeit, bis das komplett durch die Decke geht, Digga. No love on the throughway. No trust, dog vibe when I roll off in moody. No club going up on a Tuesday. Someone should amuse me. Trapped inside a movie. Yeah, I'm trapped inside a movie. Just about to lose me. Becoming way too choosy. I'm becoming way too choosy. I can see the stars and I look at me. Got a lot of scars cause I'm rolling deep. Waiting for a sign while I'm sinking deep. I keep saying I'm finding some privacy. Same lane, same road. My pain won't go. I'm just rolling down it up. Digga, das ist so fett, Mann. Das ist so fett. Also klar, ne, man merkt natürlich die Vorbilder, Weekend, Juice WRLD, habe ich auch gesehen im Chat, definitiv heavily influenced, ja. Aber so ein Sound, den kann man nicht einfach inspiriert versuchen nachzuahmen, ja. Das ist, da gehört ein unglaubliches Gespür für Musik dazu, Alter, um sowas authentisch rüberzubringen. Und das schaffst du hier definitiv, Alter. Ja, ganz großes Kino, Mann. Klingt krass nach professionellem Ami-Sound. Absolut, Digga. Ja. Also du merkst auch hier, der Chat ist euphorisch. Geiler Sound, der ist wirklich sehr fett. Ist auf jeden Fall. Ja. Wahnsinn, ne? Wahnsinn. Höre Lazy, seit Marvin ihm die Bühne gegeben hat, auf Schleif auf Spotify. Sehr schön. Der einzige Newcomer, den ich regelmäßig auf Spotify höre. Ja, absolut, Mann. Absolut. Also es ist, Bruder, das ist Wahnsinn hier, ja. Und das ist schön, Mann. Das ist schön. Darum machen wir diese Newcomer-Streams, um in regelmäßigen Abständen hier auch mit viel Glück, ja, wir können uns wirklich sehr, sehr glücklich schätzen, dass Lazy Luke hier seine Musik mit uns teilt, mal so einen fucking Rohdiamanten zu finden hier. Das ist, Bruder, ich bin ja gerne auch, ich halte ja gerne auch nicht hinterm Berg mit Verbesserungsvorschlägen oder kleinen Nuancen, die ich vielleicht zu kritisieren habe. Aber Bruder, hier bin ich einfach still, ja. A lot of things I miss. I can feel no love. No one I can trust. My heart inside a fridge. Traurig, dass sowas wie Kuckuck Klicks macht und er nicht einfach traurig. Mashallah, mach nochmal.
Ja, man muss aber sagen, also die Klicks, die Lazy Luke hat, sind auf jeden Fall echt. Vielleicht sein Haarschnitt. Ich finde sein Haarschnitt nice, Digga. Ich finde sein Haarschnitt nice, weil das hat Wiedererkennungswert. Der Bruder sieht auch aus wie ein Star, der klingt nicht nur wie ein Star. Ich finde, das ist alles vollkommen okay so. Now when I can trust my heart inside the fridge. I guess I fall apart, I've been working way too hard. I just wanna go and live. Emotion overdose, cause I always do the most. While ain't nobody gave me shit. New wave, it's a new place. Going new ways for this. Going new ways for this. I'm going new ways. New ways, new ways. Bruder, ich hoffe es wirklich. Ich hoffe es wirklich, dass du einer der Vorreiter der New Wave bist, der auch R&B aus Deutschland wieder ein bisschen anspruchsvoller macht. Denn ich finde, obwohl deine Songs eingängig sind, merkt man auch, dass du das versuchst, künstlerisch hochwertig halt rüberzubringen, ne? Das ist keine simple Radionummer, das plätschert nicht vor sich hin, das ist keine Fahrstuhlmusik und es ist trotzdem catchy und eingängig, Digga, ne? Das ist auch eine hohe Kunst, Digga. Das ist auch eine hohe Kunst. I don't wanna drown, no. I'm going down, no. I just wanna fly above the clouds, no. Breaking out, yeah. I don't really care about the bills. Feeling like it never end a trip. Tell me, is there something I can do? Cause I can see the stars and they look at me. Got a lot of scars cause I'm rolling deep. Waiting for a sign while I'm sinking deep. And I'm finding some privacy. Same lane, same road. My pain. Ihr habt das nochmal im Chat übrigens, ja. Lazy Luke sagt auch gerade nochmal, Vocal Production und Mastering etc. mache ich selbst. Bruder. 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 Alles ist ein unfassbar geiler Sound, Alter, den du hier einfach als One-Man-Show kreierst, ja. Wahnsinn, Digga. Also ich glaube, es wird langsam Zeit, dass wir hier mal Bogota Records ins Leben rufen, ja. Also der erste, dem ich da auf jeden Fall auf Knien anflehend einen Vertrag anbieten würde, wäre auf jeden Fall Lazy Luke, Alter. Wahnsinnsding, ey. Bruder, ganz großes Kino. Zieht's euch rein, Alter, ja. Ich hoffe, dass es bis zum Ende geht. Und wenn nicht, bin ich da und die Zeit versteht. 5-2-0, lass ihn drehen, ganz bequem. Can't you see how I want all of you? Oh yeah, oh yeah. Meine Güte, also ich bin hin und weg, Digga. Ich bin hin und weg. Ganz starkes Ding. Da gibt's nichts zu meckern. Da gibt's echt nichts zu meckern. Ja, Trato, danke für die 200 Bits. Würde man mir diesen Song zeigen, würde ich sagen, dass das ein Ami-Rapper ist mit Millionen von Streams. Wirklich krank und sehr schön, sowas zu sehen. Absolut, Digga. Absolut. Und natürlich, ja, Liebe im Chat ist gut. Liebe in seinen YouTube-Kommentaren ist besser. Deswegen, wenn euch das hier nur ansatzweise so gut gefallen hat wie mir, würde ich euch darum bitten, geht mal bei dem Bruder aufs Video, kommentiert, was das Zeug hält, lasst einen Kommentar da, lasst einen Gruß da von der Marvin California Community, liked das Ding, abonniert seinen Channel, wenn ihr wissen wollt, wie es da weitergeht und alles drum und dran. Ja, wie gesagt, das bringt den Artists sehr, sehr viel. Das kostet euch 3 Sekunden Zeit, aber Interaktion auf den Videos sorgen halt dafür, dass die Videos auch bei dem einen oder anderen potenziellen neuen Hörer auf der YouTube-Startseite angezeigt werden. Deswegen support it in, man, wenn euch das gefallen hat. Und hier zu Recht, erster Rohdiamant des heutigen Abends, absolut zu 100% verdient, Digga.